السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Letzten Freitagsansprache habe ich hinsichtlich einiger oder im Lichte einiger Aussprüche und Aussagen des verheißenen Messias Islam gesagt, dass wenn der Mensch sich von allen Voreingenommenheiten und Starrsinn befreit und inbrünstig in den Gebeten seine Bittgebete vorbringt, wird es keine 40 Tage verbringen, dass seine Gebete erhöht werden und er eine Bindung mit Allah erlangt. Aber die Voraussetzung ist, dass man sich vollkommen reinigt im Herzen und keinen Hass und Neid und andere niederträchtige Gefühle gegenüber andere trägt im Herzen. Diejenigen, die aus reinem Herzen vor Gott treten, bekommen auch eine Rechtleitung vor Allah. Es gibt viele, die auch in der Zeit des verheißenen Messias Islam und auch später durch Träume rechtgeleitet wurden. So hieß es in einer Sitzung, in einer Versammlung vor dem verheißenen Messias Islam, dass jemand aus Lahore in einem Traum gesehen hat und ihm gesagt wurde in dem Traum, dass der verheißene Messias Islam wahrhaft ist und in seinem Anspruch ehrlich ist, und er hatte sich einem anderen Fakir angeschlossen und er hat diesen Traum, diesem Fakir erzählt und gesagt, dass der Fortschritt von Mirza Sahib, also des verheißenen Messias Islam, seit einer sehr langen Zeit ein Indikator für seine Wahrhaftigkeit ist. Und der Fakir sagte zu ihm: Ich werde auch Gott fragen. Und dann sagte er zu dem Mann, dass Mirza Maula ist, also ein Freund Allahs ist. Als der verheißene Messias Islam es hörte, sagte er, es gibt derzeit sehr viele Menschen, die Träume und Zeichen Allahs sehen,
Allah will, dass er die Menschen somit recht leitet. Die Engel Allahs sind überall, die in den Herzen setzen, dass die Menschen glauben mögen, dass er wahrhaft ist. Ein weiterer Mensch hat gegen den verheißenen Messias Islam geschrieben und der heilige Prophet Muhammad ist ihm im Traum erschienen und er hat ihm gesagt, du schreibst gegen Mirza Ghulam Ahmad, wohingegen er von Gott entsandt ist. Also wenn jemand zwar ein Gegner ist, aber bestimmte guten Taten erbracht hat, die Allahs Wohlgefallen erlangt haben, so kann es auch sein, dass solche Menschen von Gott aufgehalten werden, in ihrer Feindschaft fortzuschreiten und den rechten Weg gewiesen bekommen. Dass Allah Menschen auf diese Weise recht leitet, dauert seit der Zeit des verheißenen Messias Islam an und bis zu unserer heutigen Zeit. Viele Menschen wissen es gar nicht, dass der verheißene Messias Islam erschienen ist und aus dem Verborgenen, aus dem Nichts leitet Allah sie recht zu dem verheißenen Messias Islam. Eine Begebenheit in diesem Kontext aus Mali, welches ein Land Westafrikas ist. Da ist es so geschehen mit einem Mann, dass der Murabbi Sahib von dort schreibt, dass dieser Mann einen Traum gesehen hat, in dem er sich in einem sehr schönen Haus im Paradies gesehen hat, was umlaufen wird von einem Bach, Wasser und er sieht jemanden sehr Schönes, wer einen weißen Turban trägt und er ist über diesen Busurg, über diesen gelehrten Menschen hat er seinen Freund gefragt und im Traum wurde ihm gesagt, dass es der Imam Mahdi ist. Und als er seinen Ahmadi-Freund davon berichtet hat, sagte dieser zu ihm, heute haben wir unseren monatlichen Ijlas, dort können Sie Ihre Fragen an den Muballigh stellen. So nahm diese Person an dem Ijlas teil und verkündete, dass er sich der Jamaat angeschlossen hat und sagte auch, dass weil er den rechten Weg gefunden hat, wird er nach Hause gehen und all seine Geschwister und Verwandte ebenfalls dazu ermahnen, die Jamaat anzunehmen. Und er ging nach Hause und hat seinen Traum berichtet und auch davon erzählt, dass er die Jamaat angenommen hat. Daraufhin wurde er von seinen Verwandten und Geschwistern gerügt und sie sagten zu ihm, es sei nicht notwendig, das Bett abzulegen, aber er sagte, er wird gewiss das Bett ablegen und legte sich darauf hin und sagt, dass ihm dann wieder der verheißene Messias Islam ihm erschienen ist und ihm gesagt hat, bestimmte Verse ab dem Vers 30 des Surah Al-Hajr zu rezitieren. Und daraufhin, als er aufwachte, ging er wieder zur Moschee und erzählte dem Murabbi Sahib, berichtete ihm von seinem Traum und dieser schlug den heiligen Koran auf, zusammen mit ihm und zeigte ihm die Stelle der Sure, in der es darum ging, wie Allah Adam erschuf und Iblis und alle darauf hin aufforderte, sich vor Adam zu verbeugen und Iblis sich sträubte und weigerte und der Muballigh interpretierte ihm diesen Vers, dass das gemeint ist, dass der verheißene Messias Islam
angenommen werden soll und ihm sich zu verbeugen ist. Daraufhin legte er offiziell das Bett ab und schloss sich der Jamaat an. Ebenfalls gibt es eine Begebenheit aus Elfenbeinküste, wo ein No Mobile seinen Traum berichtet, der ihn zu der Jamaat brachte und zu dem Bett führte. Er sah im Traum, dass er in eine Moschee ging und die Moschee gefüllt ist von Betenden. Er sah, wie er seinen Gebetsteppich ausbreitet und dann sich die Frage stellte, daraufhin wurde er gefragt, welcher Gruppierung des Islams hat er sich denn angeschlossen, dass er sich hier für das Gebet dass er hierher gekommen ist. Daraufhin wies der Mann aus der Moschee ihn, er sagte, ich habe mich der Ahmadiyya angeschlossen und er wurde dann rausgeschickt aus der Moschee und ihm wurde gesagt, geh zu der Ahmadiyya-Moschee und dann ging er zu der Ahmadiyya-Moschee und nahm die Jamaat an. Eine weitere Dame berichtet, dass sie, bevor sie die die Jamaat kannte, sich in Saudi-Arabien aufhielt und sich mit den Schriften von Hazrat Abdul Qadir Jilani auseinandergesetzt hat und sie sich über die Lehre, der spirituellen Lehre, sich davon sehr beeindruckt gefühlt hat. Sie hat ihr Gebet also so dargebracht, dass sie hunderte Male die Surah Al-Fatiha und Surah Al-Ikhlas und tausende Male das Durud Sharif und Istighfar gesprochen hat. Das war die Art und Weise des Gottgedenkens von den Sufis. Und sie meinte, als sie sich in dieser Meditation befand, hat sie eine Vision gesehen, dass der Mond sich auf ihren Dächern niedergelassen hat und dann dadurch und über diesen Weg zu ihren Gemächern gelangt ist. Danach nach einigen Tagen hat sie 5 Sterne gesehen, die auf der Erde liefen. Die höchstwahrscheinlich war der Mond der verheißene Messias und die weiteren 5 Sterne die Khalifen, sagte Sur. Und dann, als sie von der Jamaat erfuhr, ist ihr Wunsch stets gewachsen, sich über die Jamaat zu informieren, und sie hat dann MTA angefangen zu schauen und auch Schriften zu lesen, und ihr schließt es sich auf, dass der verheißene Messias des Islam tatsächlich von Gott entsandt ist, und sie erfuhr, dass wenn man sich auf der Suche ist, dann auch Istikhara machen sollte, und sie sagte, dass sie dem dann folgte und dann wieder nach dem Istikhara einen Traum sah, dass sie eine große Menschenmenge sah und ein Mensch sich aufstreckte und verkündete: O ihr Menschen, der Imam Mahdi, der verheißene Messias, ist erschienen. Und daraufhin sah sie, wie der verheißene Messias des Islam auf einen höheren Platz ging und sich jedem offenbarte. Und als ich sein Gesicht mir genau anschaute, dann war es genau das Gesicht, welches ich auf MTA bereits gesehen hatte, und sofort kamen Tränen aus meinen Augen und ich fing an zu weinen. Als ich diesen Traum sah, war mein Mann nicht am Schlafen, und er sah, wie ich im Traum geweint habe und im Schlafen geweint habe, und er sagte mir danach, dass ich sehr viel geweint habe in dem Traum. Und nach diesem Traum, meint sie, war sie sich sicher,
dass der verheißene Messias Islam von Allah entsandt ist und der wahre Messias ist. Saudi-Arabien hat in diesem Land alle Wege für die Einfuhr für Nahrung und Medizin versperrt und Sanktionen auferlegt. Und der Grund dafür, dass die Muslime einander sich so viel Leid zufügen, ist, weil sie den verheißenen Messias Islam verstoßen haben und ihn nicht angenommen haben. Und dann gibt es einige, die Ahmadiyyat zwar als wahr erachten im Herzen, aber aus bestimmten Gründen nicht das Bad abgelegt haben. Und ein Beispiel davon, aber Allah nimmt sich einiger an und führt sie mit einem bestimmten Druck zur Jamaat. Aus Mali heißt es, dass ein Herr im Traum gesehen hat, wie er mit einem Freund in einem Bus eine Reise anging. Und dieser Freund sagte zu ihm, diese Jamaat, zu der du dich hingezogen fühlst, ich finde diese Jamaat auch wahrhaft. Und daraufhin wurde er dazu motiviert, den letzten Schritt zu machen und das Bad abzulegen. Eine weitere Begebenheit ist, da sagt eine Person, dass sie seit 9 Jahren eine sehr mächtige Stimme gehört hat, gewaltige Stimme gehört hat und sich immer auch erschrocken hat dadurch und das nicht einordnen konnte und durch Zufall MTA Al-Arabiya schaute und dann sah, dass er sah die Sendung mit Sharif Ode Sahib und sah, dass das die Stimmen aus dieser Sendung sind. Und dann pflegte er regelmäßig diese Sendung zu schauen und irgendwann, als er sich damit beschäftigte, offenbarte sich das Bild des verheißenen Messias Islam ihm. Und eines Tages, als dieses Bild sich ihm erschien, sagte der verheißene Messias, Islam, sagte er zum verheißenen Messias Islam, bei Gott, sag du mir selbst bitte, bist du wirklich von Gott entsandt oder nicht? Er sagt, dass er daraufhin zur Arbeit ging und als er wieder zurückkam, machte er MTA an und dieses Zitat des verheißenen Messias Islam, was dort vorgelesen wurde, da hieß es, Inni minallah, oh mein Volk, ich bin von Gott und ich bezeuge bei Allah, dass ich von Allah gekommen bin. Als er diese Worte hörte, ging er auf seine Knie und hat intuitiv aus sich herausgerufen, Alaikas Salam, Friede sei mit dir, Friede sei mit dir. Und den verheißenen Messias Islam auf diese Weise auch aus der Ferne auf MTA geküsst und sich so der Jamaat angeschlossen. Ein weiterer Herr berichtet, als 1992 der muslimischen Welt sehr schlecht ging, habe ich mich immer vor dem Schlafen mit der Frage beschäftigt, was mit dieser Khaire Umma, also was mit der besten Gefolgschaft passiert. Wie kann es sein, dass sie sich untereinander bekämpfen und bekriegen? Und aus mir heraus kam
eine Stimme, dass das nicht mit der richtigen Khair Ummat, also mit der wahrhaften Gefolgschaft geschehen darf. Und er sah in einem Traum, wie ein Mercedes Auto sich vor ihm fuhr und ihm aufgefordert wurde, sich da rein zu setzen. Er stieg ein und ihm wurde gesagt, dass er mit dem verheißenen Messias sitzen würde. Er hatte Angst, berichtet er. Unterwegs sahen sie, wie sie dunkelhäutige Menschen sahen und sahen, wie sie angegriffen wurden. Das Auto wurde angegriffen, aber diesem Auto konnten diese Schüsse, mit denen sie angegriffen wurden, nicht schaden. Und als sie ankamen, sagte der verheißene Messias zu ihm, mach den Kofferraum auf. Und er sah, dass in dem Kofferraum eine Holztruhe ist und in dieser Holztruhe ein 5-jähriger Junge ist. Und es ist ein sehr hübscher Junge. Und als ich dann aufwachte, sagte mein Herz, dass es ein Zeichen Gottes war. Ich interpretierte das so, dass das neue Auto ein neuer Lebensweg ist und der Angriff der Schüsse ist die Bekämpfung, die zu erwarten ist, wenn man diesen neuen Weg beschreiten wird. Und das 5-jährige Kind bedeutet, dass es frohe Botschaften sind, die sich in 5 Jahren ereignen und bewahrheiten werden. Und diese Deutung bewahrheitete sich auf folgender Weise, als er die Jamaat Ahmadiyya kennenlernte, hat er ging er das neue Leben an und in der Phase des Khilafat Khamisa, also des 5. Kalifat, schloss er sich der Jamaat an und dann daraufhin wurde er bekämpft und aus den Moscheen wurden ausgerufen und Rechtssprüche ausgerufen, dass ich ein Kafir wäre, ein Ungläubiger wäre, aber ich schloss mich guten Menschen an, die sich als wahre Freunde erwiesen und gefolgen waren. Darüber hinaus berichtet ein weiterer Herr aus Syrien, der derzeit in Kanada wohnhaft ist. Er sagt, dass er an einer Stelle gearbeitet hat und ich habe den Sohn eines Käufers, eines Klienten von mir kennengelernt. Dieser war Ahmadi und er hat mir die Grundlehren der Jamaat und der Reform berichtet. Er gab mir die Übersetzung von der Philosophie der Lehren des Islam und erklärte mir das. Und ein Jahr lang studierte ich die Bücher der Jamaat und fing an, Ahmadiyya al-Arabiya zu schauen. Und nach der einjährigen Lektüre hat sich in meinem Herzen der Wunsch, sich der Jamaat anzuschließen, immer weiter gebildet. Aber ich sah mich noch nicht so weit, in der Jamaat einzutreten. Und daher habe ich meinen Freund gesagt, bitte führe mich zu einigen Ahmadis, damit ich mir einen eigenen Eindruck machen kann. Und als er ihn zu der Jamaat-Mitgliedern führte, sagte er, als ich mich mit diesen Menschen unterhalten habe, war es so, als würde sich mein spiritueller Durst dadurch stillen, denn durch meine Träume hatte ich die feste Gewissheit, dass Allah mich nicht verstoßen wird und mich recht leiten wird. Und als ich Istikhara gemacht habe, habe ich meine Frau, die mit meiner Familie gewohnt hat und nicht mit mir,
wegen der Arbeit habe ich ihr gesagt, sie möge in diesen Tagen, wenn sie etwas im Traum sieht, unbedingt berichten. Und sie sagte, dass sie in dem Traum gesehen hat, dass ihr ein Brief überreicht wird, der ihr gesagt wird vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Und in diesem Brief sagte Herr, es stand Assalamu alaikum wa rahmatullah. Und als ich aufwachte, war ich sehr glücklich darüber. Und mir wurde eine Stimme vernahm ich, die mir sagte, schließ dich dieser Jamaat ohne Angst und jeglichen Kummer und Bedenken an. Dieser Brief, den ich damals erhalten habe im Traum, war sicherlich, und das habe ich erst später nachvollzogen, es war mir damals nicht bewusst, sagt der Herr, war auch eine Aufforderung des heiligen Propheten, dem verheißenen Messias, das Salam auszurichten. Eine weitere Dame aus Syrien sagt, sie beschreibt den Werdegang, wie sie Bayt gemacht hat. Bevor wir die Ahmadiyyat kannten, hatten wir uns einer anderen Jamaat, einer anderen Gruppierung angeschlossen. Aber als wir eingetreten waren, haben wir gesehen, dass sie ihre eigene Scharia haben. Daraufhin haben ich und meine Schwester, die sich dieser Jamaat angeschlossen hatten, der anderen Jamaat angeschlossen hatten, inbrünstig gebetet, O Allah, wenn es eine rechtgeleitete Jamaat gibt, führe uns zu ihr. Und daraufhin hat sie noch vehementer gebetet, und in diesem Zustand in dem Traum sah sie, dass eine Person sich ihr in dem Gebet während sie gebetet hat, neben ihr gestellt hat, und sie hat sich gewundert, wer diese Person ist. An dem nächsten Tag hat sie wieder sehr viel geweint, und als sie wieder diesen visionären Zustand erlangte, sah sie diese Person erneut, und das passierte 3-mal, und ich sagte zu Allah und betete sehr viel, dass Allah mir aufschließen würde, wer diese Person ist. Und als sie sagte, dass sie in diesen Tagen auch sich sehr oft mit ihrer Schwester und mit ihrer Tante hingesessen hat und zusammengesetzt hat und darüber unterhalten haben, jetzt muss der verheißene Messias kommen. Jetzt sind die Zustände eben solche, dass der verheißene Messias erscheinen muss. Und sie haben sich dann immer sehr lange darüber unterhalten und sich auch im Fernsehen angehört, was die Molvis gesagt haben, dass man eben nicht fernsehen sollte und so weiter. Sie sagten, wir haben uns dem entgegengestellt und einen Fernseher installiert und angefangen fernzuschauen, und ich sah auf einem Kanal, wie einige Menschen in einem Auto vorfahren, und aus diesem Auto wird sehr viele Sachen werden rausgeholt, und da raussteigt, das sah sie in einem Traum, dass sie von einem in arabischen Gewändern bekleideten Menschen angesprochen wird und sie gerufen wird und gefragt wird, was sie hier macht. Und diese Person sagt ihr dann, möchtest du einen Sender dir anschauen? Und sie sagt so, ja, auf jeden Fall, ich möchte mir den Sender anschauen. Und
als sie dann in den nächsten Tagen sich alle Kanäle anschaute, also merkte sie, dass einer dieser Kanal anders ist als alle andere, und sie merkte sich, dass es MTA war, und MTA, es lief ein arabisches Programm. Als ich aber als ich in dieser Sendung die Person sah, die da sprach, merkte ich, dass es eben diese Person ist, die ich in dem Traum gesehen habe. Als ich dann anfing, regelmäßig das Programm zu schauen, hörte ich eines Tages, dass sie von einem Imam Mahdi und vom verheißenen Messias sprachen, und plötzlich wurde dann ein Bild gezeigt und unter diesem Bild stand Imam Mahdi und verheißener Messias. Meine Neugier wuchs, und es wurden einige Zitate und Aussagen des verheißenen Messias vorgelesen, und der erste Satz des ersten Zitates war Wallahi inni minallahi wa maftaraitu. Das waren die ersten Worte, die dort verlesen wurden. Das heißt, ich schwöre bei Allah, ich bin von Gott gekommen und ich habe nichts erlogen und erfunden. Gewiss ist der Lügner derjenige, der zum Scheitern verurteilt ist. Als ich diese Worte hörte und dieses Bild sah, war ich mir sicher, dass das ein wahrer Mensch ist. Und als dann in dem Programm nochmal das Bild gezeigt wurde, dann habe ich erkannt, dass ich diesen Menschen, dass es eben dieser Mensch ist, den ich in der Vision bereits gesehen hatte. Und dann habe ich weiter gebetet. Dann habe ich mich daran erinnert, als ich gebetet hatte: O Allah, wo ist deine wahre Religion, wo ist der wahre Glaube, wer sind die Menschen, die deinem wahren Glauben folgten? Dann habe ich mich daran erinnert, dass es eben diese Person war, die sich die sich neben mich stellte, als ich gebetet habe, und so war ich mir sicher, dass die Hilfe Allahs und der Wille Allahs mit dieser Gemeinde ist und dass das die Gemeinde Allahs ist auf Erden. Und sie sagte, dass sie anfing zu weinen und dann zum verheißenen Messias Islam sprach: O verheißene Messias, in der heutigen Zeit bist du der wahrhafte Diener Allahs, der den Islam verteidigt und die Menschen recht leitet. Ich lege das Bett ab. Und als sie dann daraufhin Freunden und Verwandten berichtete, wurde sie zunächst nicht ernst genommen, aber letztendlich haben sich ihre Schwester und ihre Tante nach einer langen Zeit der Auseinandersetzung mit MTA und der Jamaat schließlich auch die Jamaat angenommen und im Endeffekt auch ihre Mutter und weitere Verwandte. Aus einem weiteren Bericht geht hervor, dass eine Person im Traum gesehen hat, dass ein Zelt aufgeschlagen ist und sehr schön ist, und dieses Zelt wurde bewacht durch Personen, und diese Person fragte, wer haust in diesem Zelt? Daraufhin wurde ihr gesagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallam sich da aufhält, und sie meinte, meine Freude kannte keine Grenzen, als ich gesehen habe und das im Traum gesehen habe, und sie hörte die Stimme des heiligen Propheten, die schöne Stimme und die des heiligen Propheten Muhammad sallam, der sagte, ihr alle ehrt mich, wieso habt ihr aber Schema
vergessen. Und daraufhin kam der heilige Prophet raus und von der anderen Seite lief ein Mädchen namens Shaima, ein kleines Mädchen mit schönen Kleidern, und lief sie ihm entgegen und er sagte, also die Person, die das im Traum sah, sagte, dass er daraufhin angenommen hat, als er dieses Mädchen sah, dass es vielleicht ein betrügerischer und falscher Traum sein könnte. Aber er sagte, ich habe diesen Traum daraufhin ignoriert und auch sich nicht mehr gedanklich damit beschäftigt und auch niemandem erzählt davon. Und er sagte, dass er sich wegen dem Mädchen gedacht hat, das war vielleicht einfach eine Projektion seines Unterbewusstseins und kein wahrer Traum. Und er sagte aber, dass er wieder einen ähnlichen Traum gesehen hat. Er sah eine Person und ich fragte nach, wer diese Person ist und mir wurde gesagt, das ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daraufhin verstarb der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und nach einer Zeit starb der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und ihm wurde gezeigt, dass sehr viel Silber von den Menschen auf einer Stelle gesammelt wird. Auch diesen Traum, meinte er, nahm er nicht ernst und ignorierte ihn. Er sah aber er sagte sich aber nach einer Zeit, ich habe 2 Träume gesehen und in beiden Träumen war das Gesicht des verheißenen Messias Islam ein anderes. Wenn meine Träume also richtig sein sollten, wie könnte das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallam unterschiedlich sein? Und als ich in dem Bücherladen, wo ich gearbeitet habe, mir die Bücher sortiert habe und alte Magazine und Zeitungen sortiert habe, habe ich plötzlich in einer Zeitung gesehen, dass ein Mädchen dort abgebildet war und das Mädchen war eben dieses Mädchen, was ich im Traum sah, welches als Shaima bezeichnet wurde, dessen Name Shaima war. Und als ich mich erkundigte, wer dieses Mädchen ist, erfuhr ich, dass das Mädchen in einem terroristischen Anschlag kürzlich verstorben war. Und ich hatte, weil ich nicht sehr gebildet war, hatte ich davon auch nichts erfahren. Aber als ich das Bild von diesem Mädchen in dieser Zeitung sah, wusste ich, dass meine Träume nicht falsch waren. Und danach hatte ich auch die Überzeugung, dass auch der zweite Traum richtig sein muss, aber ich verstand es nicht, wenn beide Träume richtig und wahrhaft sein sollen, wieso sollten sich mir dann 2 Gesichter des heiligen Propheten offenbaren? Nach einigen Tagen habe ich zufällig Al-Hawarul Mubashir gesehen auf MTA. Ich war nicht sehr belesen und in dieser Sendung wurde über den verheißenen Messias Islam berichtet und Sharif Odesheim sagte in dieser Sendung, wir werden jetzt in eine Pause gehen und uns eine Qasida, also ein Gedicht, ein Lobesgedicht für den heiligen Propheten des verheißenen Messias Islam uns anhören und daraufhin wurde das Bild des verheißenen Messias Islam gezeigt. Ich habe keinen meiner Freunde gesagt, dass ich mir MTA anschaue, aber mit meiner Frau habe ich regelmäßig angefangen, MTA zu schauen und ich habe sie nach einem Monat gefragt, was sie über die Jamaat denkt und sie sagt, dass sie denkt, dass diese Jamaat eine wahre Jamaat ist. Und dann erst berichtete er seiner Frau, dass er diesen Traum gesehen hat und dieser
Und in dem zweiten Traum, als er den verheißenen Messias Islam gesehen hat, würde er das so interpretieren, weil er der wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad wurde seine Erscheinung auch als die des heiligen Propheten Muhammad bezeichnet. Nach 2 Wochen fragte mich meine Frau, bist du noch nicht bereit für das Bett? Sie sagte mir, ich sagte daraufhin, natürlich bin ich bereit, aber meine Frau sagte, wenn du nicht sofort bereit bist, das Bett abzulegen, werde ich alleine gehen und mich der Jamaat anschließen. Und daraufhin suchte er den Kontakt zur Jamaat und ging zu der Gemeinde und schloss sich der Jamaat an. Und das sind Zeichen, wie auch Frauen sozusagen ihre Männer dazu führen können, das Bett abzulegen. In einer weiteren Begebenheit heißt es, dass in einer Tabligh-Veranstaltung, die bis in die Nachtstunden ging und danach die Frage- und Antwortsitzung bis zu den Morgenstunden bis um 3 Uhr lief, die Menschen denken, dass die afrikanischen Menschen sich einfach so der Jamaat anschließen, ohne sich damit auseinanderzusetzen. Aber in dieser Sitzung nahmen viele christliche Vertreter teil und auch die Anführer dieser Gesellschaft. Und 160 Personen legten das Bett ab. Als wir danach den Chief dieser Stadt besuchten, berichtet er uns von einem seiner Träume, die er im Jahr 2014 gesehen hat. Er sah in seinem Traum, dass er in seinem Haus sitzt und 2 weiße Flugzeuge sich seinem Haus annähern. Eins wendet wieder und geht zurück und in dem anderen aus dem anderen Flugzeug. Es wurde eine Leiter gestellt, um in das Flugzeug hineinzuschauen. Er berichtete, dass er darin viel Gold gesehen hat. Und als er zu den Nicht-Ahmadi-Gelehrten oder Molvis ging und sich den Traum erklären lassen hat, haben sie gesagt, du hast in einem Traum Gold gesehen und das ist kein gutes Zeichen. Gib mir Gold, damit die schlechte Auswirkung des Traumes sich von dir abwenden lässt. Er ging zu weiteren Molvis und alle verlangten bestimmte Dinge von ihm und verwirrten ihn. Und irgendwann ging er als ihm dann berichtet wurde, dass der Amir Sahib der Jamaat, dieser Jamaat, eines Tages zuvor zu dem Dorf gekommen ist, aber vorzeitig zurückgegangen ist. Das ist das eine Flugzeug, was zurückgeflogen ist, und das andere Flugzeug, wo er die Leiter aufgestellt hat und hineingeblickt hat, ist, dass er sich in seiner Spiritualität erweitern wird und dadurch bereichern wird, indem er die Götzendienerei ablegen wird. Aus Frankreich heißt es über eine Dame, Nadia Sahib, sie berichtet, dass ihr Ehemann Ahmadi war, aber sie die Jamaat noch nicht angenommen hatte. Sie hatte sich eine Sendung der Jamaat angeschaut und war sehr beeindruckt davon, und ich habe viele Freitagsansprachen des Kalifen auch mir angehört, und ich habe darauf angefangen, auch sehr viel Dua zu machen und dass Allah mich recht leiten möge. Daraufhin sah ich in einem Traum, dass ich in der Bücherei der Moschee in Frankreich sitze und dass mir der heilige Koran geschenkt wird, und diese Person gibt mir auch ein Dokument mit. Als ich
diese Person war mein Vater, sagt sie. Als ich dann später die Jamaat angenommen habe, habe ich gemerkt, dass dieses Dokument, was mir mein Vater überreichte, das Bait-Formular war. Eine weitere Dame aus Aljazair sagte, sie hat angefangen, die MTA anzuschauen und ihr wurde erst seitens der Familie ermahnt, das nicht zu tun, und später wurde, als sie davon aber nicht abließ, wurde ihr das sogar mit sehr viel Druck untersagt. Sie sah in einem Traum, wie 5 Kalifen zu mir gekommen sind, und dieser Person wurde durch die Familie gesagt, das ist ganz normal, weil du ständig dabei bist, dich damit aufhältst, über die Jamaat zu denken, deshalb träumst du auch so etwas. Aber diese Person sagte, es kann nicht sein, ich habe zu Gott gebetet und das ist eine Rechtleitung von Gott und keine satanische Eingebung. Und er legte danach das Bett ab. Diese einige Begebenheiten, von denen ich berichtet habe, möge Allah die Stärke des Glaubens dieser neuen Eintretenden stets stärken und wachsen, und auch die der früheren und geborenen Ahmadis ebenfalls stärken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر